Haben wir für euch da? Mit dem Ramin. Mit dem Robin. Und dem Julian. 24 Mal Sendungen. sind wir jetzt bei euch da auf dem Bildschirm erschienen. Im Dezember war es schon ein bisschen stressig gewesen. Heute Abend ist es endlich wieder mal so weit. Wir feiern. Ah! Bevor es so weit ist, werden wir zuerst mal euch ein bisschen feiern. Besser gesagt, hört jetzt auf! Besser gesagt, eure Kommentare, die ihr auf YouTube liegen lassen habt, aber auf Instagram und DMs und überhaupt. Und ganz ehrlich, ihr seid viel zu lieb. Und darum haben wir heute unseren eigenen Haus Hardcore Vocalist eingeladen. Um eure glühweingetränkten Kuschelkommentare mal ein bisschen aufzubessern. Okay. Da ist er! Ist unser Hardcore Vocalist, der Mirko! Also du bist da, um unsere Kuschelkommentare ein bisschen Pfeffer reingeben, oder? Bisschen. Der Robin hat uns ein paar Kommentare vorbereitet, so auserwählte, und wir entscheiden, müssen die ein bisschen aufgebessert werden oder sind die eigentlich okay vom Hate-Level her? Der Stefano Dr. Hurricane schreibt uns: Was ein Quatsch, zwei traurige Fleischkäse, die das moderieren. Peinlich, SRF halt. Also erstens mal, Das stimmt. Das stimmt vollkommen. Ja, SRF steht ja auch für sehr reichhaltigen Fleischkäse. Richtig. User Christian K. Millennials sind ihr. Zum letzten Mal. Lernt das. Millennials. 1981 bis 96. Ja, ihr sind Millennials. Scheiße, hä? Weißt du, was ist Scheiße? Wenn man Millennials mit einem N schreibt. Gebringt. Nein, aber es ist natürlich ganz rein technisch gesehen. Ja, natürlich. Muss ich mich Für uns steht Millennials einfach. Also ich sage Millennials zu denen, die 2000 geboren sind. Und wenn es jetzt halt so ist, wie du da schreibst, dann ist es nicht das Erste, was ich falsch mache im Leben. Der Basel bleibt wieder ruhig. Hä? So genial! Mann, Hammer Video! Ihr seid einfach die Geilsten, die Besten, Mann. Spinnst du? Spinnst du? Willst du? Nein, mach du. So genial! Hammer, Mann! Wir sind einfach die Geilsten, die Besten, Mann! Sehr geil, Mirko, merci vielmals. Der CJ schreibt: 1991 zahlt für euer Zielpublikum, aber ich feiere euren Adventskalender so sehr. Merci. 1991 zahlt für euer Zielpublikum, aber ich für euren Adventskalender so sehr! Mirko, brauchst du einen Grüntee? Melody Mori, Televür ist super. Delivery ist super! Machen weiter mit dem lustigen Zeug! Dirty Spectre. Kann man nicht den coolen Typ auf dem Sofa mit dem Büssi links am Pult wechseln? Ich denke, das ist viel interessanter. Okay. Also, Dann gut. gehen wir gerade zum nächsten. Der Herbert schreibt: Ein Lachflash am Morgen verdrängt alle Sorgen, schon lange nicht mehr so gelacht. Ja. Nein, mach du. Ein Lachflash am Morgen verdrängt alle Sorgen! Schon lange nicht so gelacht! Weißt du, was habe ich für einen. Wenn ich am Morgen muss lachen, weil der Robin irgendeinen Witz droppt, habe ich einen Flachflash. Okay. Da haben wir noch einen, der uns immer wieder mal beglückt mit so cringe Kommentaren auf YouTube. Der Gunnar Stahl. Ich weiß nicht, ob man es richtig ausspricht. Okay. Mache bitte mal etwas mit Nashorn! Geiles Video! Wann kommen ihr mal etwas mit Nashorn? Mache bitte mal etwas mit Nashorn! Hey, ich habe eine mega gute Idee! Mache mal etwas mit Nashörner! Und ich kann mir wirklich vorstellen, dass der vor dem Kompi Ja, hockt und wahrscheinlich genau genau so so. Schreibt. Ah, geil. Oh, okay. Hey, merci vielmals, Mirko, für den Haze. Das haben wir jetzt gebraucht, so kurz vor Weihnachten, dass wir noch so auf den Boden der Tatsachen zurückgeholt werden. So wie der Jul gerade. So, genug Hate, weil es ist ja die letzte Sendung und wir wollen euch ein bisschen mit Liebe und Wärme entlassen in die Ferien. Und für das haben wir jemanden eingeladen, der mit uns ein Lied für euch singt. Da ist er! Der Lionel! Hey, hallo! Alle zusammen! Jetzt knallt ja mega! Hallo! Hallo! Ich habe nichts mitgenommen, ich habe es mir gegeben, ein Akkordeon. Ja, genau. Soll ich es mal Merci. holen? Ja, Holz, wo ist Also hier, ganz weit weg, ich hol's. Ah. Halleluja, schaut mal hier. Es? Schau jetzt auch da. Ein kleines haben wir zugemutet. Und aber du trotzdem. spielst die Handörgeli, gell? Nein, das ist eben Akkordeon und Handörgel ist nicht das Gleiche. Ja, aber du spielst eigentlich. Nein, ich spiele kein Handörgel. Ah, Ich kann nicht? kein Handörgel Wieso willst du es ihm so aufzwingen? Gell, du spielst Also, Nein, du spielst es. Also Robin, ich spiele daheim Handörgel. Bist du jetzt glücklich? Ja, ist gut. Also, Ja, ist gut. Ja. wunderbar. Wir haben jetzt vom Hate genug und haben noch ein liebes Lied für Was 20 alles Schönes passiert ist im 2019. Okay. Okidoki. Melodie Stille Nacht. Ja, Okay, super. Stille Ja, ich glaube, er hat Okay. Wer anfangen? Ich will nicht sagen. Was? Wow, Sind ihr ready? Zweite Voice, Mann. Was? Gut. 3, 2, 1. 2019 hat alles gegeben. Ein tolles Jahr, wunderbar. Schweiz holt Silber an der Curling-EM. Tele Zürich ist green again. Nein, so weiss, dass ich bleibe. Das sind da. Das hat 7. Dann machen wir es nochmal neu. Der Anfang ist scheiße gewesen und Oh nachher mein die Gott. Musik. Und ich habe WM gesagt. Ich auch! Geil, Pepsi Cola! Was wäre das Oh, zum nochmal. 3, 2, Hosenbein. 2019 hat alles gegeben. Ein tolles Jahr, wunderbar. Die Schweiz holt Silber an der Curling-EM. Tele Zürich ist great again. Gleich so wie's das ich bliebe. Das Bild da. Das hat 7. Das hat 7. Wer hat das geschrieben? 2019 hat alles gegeben. Ein tolles Jahr, Shaqiri hat Haar. Vierter Platz am ESC. 20K Abos auf YouTube, Juhe. Hazel im NHK. So kann's weitergehen. Hey, Ja, applaudiert euch selber. Super, merci, danke! Hey, danke vielmals euch daheim. 24 Sendungen haben ihr zugeschaut und wir sind vor euch gehockt und jetzt sind wir endlich fertig. Das Wir ist können in die gsi. Ferien, ihr könnt in die Ferien und wir sehen uns hoffentlich, inshallah, nächstes Jahr wieder 2020. Das ist von 2 am Morgen. Ciao, Ich danke vielmals für das ganze Team. Also sind wir vorher Robin, ja? Hallo. Philipp, Philipp, Philipp! Ich denke, das geht besser. Nein, Lionel, danke vielmals. Danke euch. Spontan. So. So, sag mal, von